Es ist ein gutes Gefühl, Tony Mono zu sein. Top-Produzent, Pimp des Pop, sexy, extrem wohlhabend und bescheiden. Ich habe nie vergessen, wo ich herkomme. Von ganz oben. Und dahin bringe ich auch alle meine Stars. Es tut gut, Tony Mono zu sein. Und ihr könnt jetzt daran teilhaben. Ein kleines bisschen. Eins live.